Was können Folgen von unbehandeltem Schnarchen sein? Ist die Apnoe so weit fortgeschritten, dass wir längere Atemaussetzer haben und der Patient wirklich extremen Schlafmangel hat, dann kann es den Tag über zu Konzentrationsverlust führen, zu Sekundenschlaf. Manche Leute verlieren durch das Schnarchen sogar ihren Job. Bei fortgeschrittenem Alter oder auch einer länger anhaltenden Schlafapnoe kommt es zu sehr schwerwiegenden gesundheitlichen Folgen. Wir haben hier starke Erkrankungen vom Herz-Kreislauf-System, wir haben Herzprobleme, Bluthochdruck. Generell ist die Regeneration des Körpers so stark eingeschränkt, dass man den gesamten Organismus unfassbar stark belastet.